Ich fühl mich gut, kann losgehen. So will ich das hören, Hunter. So will ich das hören. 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 Das war's. All the way! Sorry lads. Let's go some more forwards. Come on! Push the burner! Oh, perfect! I'm trying to be going there. You too did. Stop! Come out, come out! You too! Das war's. Oh! E. . . Oh! . . Good ball, good ball, good ball. No! Stop next, Ty. Talk to him! Keep going to the groundwork! Come on, come on! Come on! Come on, come on, come on! Come on! He teme! Come on! Ich bin jetzt. Ich bin jetzt. Ich bin jetzt. Und jetzt. Ja, Lightball. Finished. Oh, good effort! Don't dive, don't dive! Come on, come on! Oh, hard, lad! Yeah! Yes, yes, yes! Sorry lads. Pick him up. Pick him up. Das war's für heute. Wut euch heute Abend aus. Auf einmal fühlt sich Martinique sehr weit weg an, Mann. Dein positives Denken hat mir gefehlt, Lilly. Man weiß erst, was man hat, wenn es weg ist, Nespa? Also, wo gehen wir denn heute essen? Da kann ich leider nicht mitkommen. Ah ja, Philipp. Medientag für die neuen Premier League Stars, eh? Oh, sieh mal, es ist Alexander. Bitte, Mr. Hunter, bitte. Krieg ich ein Autogramm? Hey, lass den Quatsch, ja? Lass dich nicht verrückt machen, Alex. Beim Team geht es nicht um dich, sondern um uns. Es geht um mich.